Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Hier ist Molly. Heute ist der erste Tag, der sich wirklich wie Sommer anfühlt in 2017 und ich dachte mir, ich schminke einen meiner Lieblingslooks, die ich gerne oder super gerne ganz oft ständig im Sommer trage. Falls ihr euch dafür interessiert, bleibt dran. Wie immer verlinke ich euch alle Produkte in der Infobox und nicht, dass ihr euch wundert, das ist jetzt kein Make-up-Tutorial, sondern ein Get Ready With Me. Das heißt, ich werde nicht im Einzelnen erklären, was ich machen werde, sondern werde einfach schminken. Wenn ihr Fragen zu den einzelnen Schritten habt, schreibt mir in den Kommentaren oder wo auch immer und ich werde es euch natürlich beantworten. Ich hoffe, ihr habt Spaß beim Zusehen und ich würde sagen, ohne dass wir weiter groß rumquatschen, fangen wir doch einfach mal an. Sonne und Hitze haben gemeinsam, dass sie bei mir auf jeden Fall erhöhte Transpiration hervorrufen. Deswegen ist es umso wichtiger zu primen, weil sonst hält bei mir einfach irgendwie gar nichts. Ich nehme mir dementsprechend also von Urban Decay mein Eyeshadow Primer Potion in Original und gebe mir den auf beide Augenlider. Als Gesichtsprimer nehme ich heute von Tarte den Brighter Days, um meine Ausstrahlung auch in der Sonne noch ein bisschen zu betonen. Gut, wenn man sich 5 Blendepinsel hingelegt hat, aber keinen einzigen normalen Lidschattenpinsel. Wie gesagt, heute ist das Thema Sommer. Ich gehe also in die Farbe Schick aus meiner Tarte's Pro Palette. Auch wieder die klassische Molly. Ich habe einen Lidschattenpinsel, der hat so eine abgerundete Spitze. Ne? Also so sieht er aus. Ihr seht das bestimmt. Und mein Concealerpinsel sieht so ähnlich aus von Zoe Eva. Und was macht Molly? Molly nimmt sich natürlich gerade den Concealerpinsel und fängt sich damit an, schön den Lidschatten in der Lidfalte aufzutragen. Wie man es nicht machen sollte. Okay, und nochmal. Ich wundere mich schon, warum der Farbauftrag so seltsam ist. Irgendwie. Fail. Als nächstes hier gehe ich in die Farbe Mod. Jetzt nehme ich mir einen Blendepinsel und verblende das. Ich nehme mir von Urban Decay die Electric Palette, mein absoluter Liebling, wenn es um den Sommer geht. Cool, oder? Für mich bedeutet Sommer auf jeden Fall Pink, deswegen ich nehme den Lidschattenpinsel, gehe in das Pink, der heißt hier in der Palette Savage. Blendepinsel und nochmal rübergehen. Jetzt nehme ich mir meinen NYX Jumbo Eye Pencil in der Farbe Milk. Jetzt gehe ich in meine kleine heißgeliebte Einhornpalette von Tarte und nehme mir diesen ganz hellen Ton in der Mitte, der hat leider keinen eigenen Namen. Soweit so gut, ich gehe jetzt nochmal in meine Electric Palette und gehe nochmal in das Pink. Ich ziehe mir jetzt einen Lidstrich und zwar gehe ich mit meinem Lidstrich-Eyeliner-Pinsel, der ist so abgeschrägt, in die Farbe Gonzo, Gonzo. Als Foundation nehme ich mir heute von Tarte die Rainforest of the Sea Foundation in der Farbe Fair Neutral. Dann nehme ich mir den Beauty Blender und los geht's. Als Concealer nehme ich mir von NYX den HD Studio Concealer in der Farbe 01. Nehme mir wieder meinen Beauty Blender.
Für den unteren Wimpernkranz gehe ich jetzt nochmal in die Farbe Mod mit einem kleinen Pinsel. Und darüber gehe ich jetzt nochmal aus der Electric Palette in das Pink. Jetzt nehme ich mir nochmal den Jumbo Eye Pencil von NYX und male mir damit die Wasserlinie weiß aus. Zum Konturieren oder zum Bronzen, weil ich möchte heute keine harte Kontur haben, nehme ich mir von Catrice die Prime and Fine Professional Contouring Palette in der Farbe 010. Als Rouge nehme ich mir von The Balm den Down Boy, weil er einfach farblich sehr gut passt. Nehme mir meinen Rouge-Pinsel, der offensichtlich nicht hier ist. Vergessen wir den Rouge-Pinsel, klassische Modi, ich finde ihn gerade nicht. Ich nehme mir wieder den fluffigen Pinsel. Für die Augenbrauen nehme ich mir meinen Cabrow Augenbrauen-Gel von Benefit in der Farbe 4. Als Mascara nehme ich mir von Catrice den Preta Volume Mascara in der Farbe Schwarz. Beinahe hätte ich Highlighter vergessen, da nehme ich mir von Sleek die Solstice Palette und gehe in diesen ganz hellen roséfarbenen Ton. Als Wimper nehme ich mir heute von Ardell die Demi Wispies. Während der Wimpernkleber jetzt trocknet, nehme ich mir von NYX den Lip Liner in der Farbe Rose Pale. Dann nehme ich mir von Tarte den Color Splash Lipstick in der Farbe Salt Life. Und abschließend nehme ich mir das Photo Finish Primer Water von Smashbox. So ihr Lieben, das war mein kleines Get Ready With Me. Ich hoffe, der Look gefällt euch. Ich muss ganz ehrlich sagen, mich erinnert das so ein bisschen an Erdbeer- und Vanilleeis. Und wenn ich mir das jetzt draußen so angucke, könnte ich mir jetzt auch eigentlich erstmal ein Eis gönnen. Oder ein Eisbecher noch besser. Richtig fetten Eisbecher. Oh. Bananenschokobecher oder Bananenschokobrownie oder so. Also ich hoffe sehr, dass es euch gefallen hat. Vielen, vielen Dank fürs Einschalten. Wenn ihr mir folgen wollt auf Snapchat, Instagram oder auf Facebook mich besuchen wollt, findet ihr alles in der Infobox verlinkt. Ich bedanke mich bei euch und wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Bis zum nächsten Mal.